Ackermann! Wie schön zum da sein. Ich habe einen Text mitgebracht, obviously. Und der Text ist für all die Menschen, die mir beigebracht haben, dass ich immer darf, den Raum und die Bühne hier nehmen. Das ist für euch. Mein Traumland ist ein Raum, an dessen Tür ein grüner Zettel klebt, auf dem in schwarzer Druckerschrift ein Satz geschrieben steht, die Tür ist nur leicht angelehnt, Licht fällt durch den Spalt. Ich halte kurz den Atem an und öffne sie dann. Dahinter liegt ein Zimmer nur von Stehlampen beleuchtet. An dessen Wänden Fotos kleben, die mir was bedeuten, von Samtsesseln durchsetzt und unzählige Bücher. Sonne fällt durch Fenster auf die Dielen und dort liegen Tücher. Vorn im Zimmer, im Lichtschimmer steht ein Mikrofon, in das alle sprechen dürfen. Niemand macht den Ton, doch im Raum hört jeder zu. Wer braucht denn schon Synchron? Gestimmte Stimmen, die seit immer nur das Gleiche sagen, die Altbekanntes rezitieren und nichts hinterfragen. Doch ich glaube, es ist kein Wagnis, wenn wir es gemeinsam wagen. Selbst wenn die Spucke wegbleibt, wollen wir etwas sagen. Eure Gesichter sind die Zuflucht, die den Raum für mich erschaffen. Und Bühne, Brüste, Backstein, unsere gut geölten Waffen, wir schießen scharf mit Buchstaben auf euer Unverständnis. Doch wenn wir uns zurückziehen und allein sind, beginnt endlich das Leben in uns laut zu pochen. Ich fühle mich verstanden, wenn du von dir erzählst, kommt selten ein Gefühl abhanden. Die Dinge rücken an den Platz, du fühlst zwar nicht das Gleiche, doch deine Welt ist es, die mich um Sichtweise und bereichert. Denn mein Traumland ist ein Raum, in dem es nicht zu wenig Platz gibt. In alle Ecken ausgedehnt und trotzdem ist es lauschig. Ich setze mich auf den Zimmerboden und dann lausche ich den Menschen, die erzählen, denn an Geschichten glaube ich. Ich glaube an Empfindungen, ich glaube an Gefühle, ich glaube daran, dass Geschichten was in mir berühren. Wenn du erzählst, dann kann ich Schmerz und Freude zugleich spüren, wenn ungefiltert, ungehindert Emotionen kommen. Und wenn ich wollte, habt ihr mich stets in den Arm genommen, denn wir brauchen keine Helden und auch keine Legenden. Die Zukunft liegt zwar ungewiss, doch in unseren Händen, und ich habe keine Lust mehr, Dinge schweigend zu ertragen. Hab mir die Knie aufgeschürft, die Seele angeschlagen, ihr hört mir trotz allem zu. Bei euch muss ich mich nicht schämen, wenn mich sonst keiner versteht, weiß ich, auf euch kann ich zählen, denn ihr seid meine Freundinnen, ihr seid meine Schwestern. Wir erzählen die Geschichte von der ersten bis zur letzten. Ich bin so unglaublich dankbar, dass ihr da seid, wenn verletzend der Alltag auf mich einströmt. Doch bei euch kann ich mich setzen, wenn ich bei euch bin, kann ich atmen, kann ich mich anlehnen, bevor wir dann gemeinsam die Welt in Stücke legen. Ich komm mit meinen Schwestern, übernehm den Club, will die ganze Bäckerei, ein Grundstück ist nicht genug. Und schickst du uns ein Schwanzfoto, zeigen wir dich an, wir ziehen uns nicht für dich aus, sondern uns gut an, Junge, geh woanders hin. Wir brauchen dich nicht, fass uns ungefragt an, wir ziehen dich vor Gericht, wir holen uns die Stadt zurück, nehm uns, die Straßen sind dein schlechtes Gewissen, lassen dich nicht mehr schlafen. Nachts auf dunklen Straßen folgst du uns nach Haus. Wir rächen uns und ups, spannen dir deine Freundin aus. Du verschließt die Augen und siehst das Problem nicht. Ihr macht keine Politik, ihr macht nur Polemik. Und du wirst unsere Dankbarkeit, doch halt uns nicht für dumm. Junge, was du machst, das ist nur das Minimum. Eine Frau nicht zu rapen, ist echt keine Leistung. Ich stehe auf der Bühne, ich drehe an der Heizung, Temperatur steigt in den Äther und ich hate meine Hater. Dieser Raum hier ist kein Safer, aber safe ich dich later. Und meine Schwestern hinter mir, schlägst du eine, schlägst du alle. Wir nehmen uns den Raum, lassen uns das nicht gefallen, deshalb bangt um euer Leben, denn wir spucken auf die Bühne. Das ist keine Novelle, das hier ist Schuld und Sühne, das ist keine neue Welle, das hier ein Volk von Brüdern, und wir hören nicht mehr zu, denn wir kennen zur Genüge eure Taten, sprechen lang für euch, das hier ist ein Versprechen, nicht gekommen, um zu kuschen, sind gekommen, um zu brechen, nicht gekommen, um zu kuscheln, sind gekommen, um zu rächen. Und da stehen meine Schwestern, wie ein stummes Versprechen. Wir hören niemals auf, lassen uns nicht berechnen. Da stehen wir zusammenhalten, uns an den Händen, radikale Zärtlichkeit, dein Safe Space in vier Wänden. Wir legen fette Beats auf, wir tanzen wild und frei. Bin ich mit euch im Raum, weiß ich, hier bin ich daheim, ihr seid da und steht mir bei. Im Schlechten wie im Guten, ich muss meine Mut hier nicht verstecken. Und behutsam hören wir einander zu, denn manchmal reicht es doch, dass ich mich verstanden fühle und weiß, es gibt euch noch, ihr zeigt mir meine Fehler.
denn davon habe ich zu Haufen. Doch wenn ich nicht mehr weiter kann, ihr werdet für mich laufen. Ich liebe euch aus ganzem Herzen. Danke euch für alles. Dank euch habe ich gelernt, wenn ich will, dann kann ich alles. Die Tür ist nur leicht angelehnt, weil jeder hier einen Platz hat. Ist eigentlich ganz leicht. Es reicht schon, wenn man Platz macht, denn mein Traumland ist ein Raum, an dessen Tür ein grüner Zettel klebt, auf dem in schwarzer Druckerschrift ein Satz geschrieben steht. Die Tür ist nur leicht angelehnt, Licht fällt durch den Spalt. Ich halte kurz den Atem an, lese den Satz dann. Das steht für alle meine Schwestern, weil die Welt durch euch entsteht. Dankeschön.